أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wurde erwähnt, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu einige Streitkräfte für Feldzüge losgesandt hat. Ich möchte heute die Einzelheiten darüber berichten, damit man auch einen Eindruck der damaligen Zustände erhält, die sehr schwierig waren. Die Einzelheiten des ersten Feldzuges sind folgendermaßen: Es wurden, wie beschrieben, 11 Feldzüge organisiert. Der Feldzug wurde gegen Tulay bin Khalid, Malik bin Uwaira, Sajjad bin Haris und gegen Musalma Kazab und so weiter. Also gegen jene geführt, die abtrünnig geworden sind und rebelliert haben, und jene, die einen falschen Anspruch auf das Prophetentum erhoben haben. Abu Bakr radhiyallahu anhu hat eine Flagge Khalid Walid radhiyallahu anhu übergeben. Er wies ihn an, dass er sich auf den Weg machen soll, um Tulay bin Khalid zu bekämpfen. Anschließend soll er in Muta gegen Malik bin Uwaira kämpfen. Wenn er, also Malik bin Uwaira, auf den Kampf beharrt, dann soll gegen ihn gekämpft werden. Mutab ist der Name einer Quelle in der Ortschaft von Banu Asad. In einer Überlieferung heißt es, dass Abu Bakr als Sabit bin Qais als Amir der Ansar bestimmte und ihn unter Hazrat Khalid bin Walid stellte. Ferner gab er Hazrat Khalid die Anweisung, dass er für den Kampf gegen Tulay und Uyayna losziehen soll, die an einer Quelle der Banu Asad namens Busacha beheimatet waren. Als Hazrat Abu Bakr die Fahne für Khalid bin Walid für den Kampf gegen die Abtrünnigen band, sagte er: Ich habe den heiligen Propheten sagen hören, dass Khalid bin Walid ein sehr guter Diener Allahs ist und unser Bruder ist, der von den Schwertern Allahs ein Schwert ist. Ein Schwert, welches Allah gegen Ungläubigen und Heuchler einsetzt. Abu Bakr hat Hazrat Khalid bin Walid zu Tulay und Uyayna geschickt. Ich möchte auch kurz über diese Gegner sprechen. Tulay Asadi war einer derjenigen, die den falschen Anspruch auf Prophetentum erhoben hatten. Er trat in den letzten Jahren des gesegneten Lebens des heiligen Propheten zusammen in Erscheinung. Sein Name war Tulay bin Khalid bin Nawfal bin Nazla Asadi. Er ist im Amul Wufud mit seinem Stamm Banu Asad zum heiligen Propheten zusammen gekommen. Nachdem er in Medina ankam, grüßte er den heiligen Propheten zusammen und sprach so, als hätte er einen Gefallen getan. Er sagte: Wir sind zu Ihnen gekommen. Wir bezeugen, dass es niemanden Anbetungswürdigen gibt außer Allah und dass der Prophet zusammen Allahs Diener und Gesandter sind. Dann sagt er zum Propheten zusammen: Trotz der Tatsache, dass sie niemanden zu uns geschickt haben, tun wir dies. Und unsere Anwesenheit reicht auch
für jene von uns aus, die zurückgeblieben sind. Nachdem sie zurückgegangen sind, wurde Tulea bereits zu Lebzeiten des heiligen Propheten zusammen abtrünnig und erhob den Anspruch auf Prophetentum. Ebenfalls hat er Samida als das Zentrum seines Militärs bestimmt. Der Ort Samida wurde nach einer Person aus dem Volk Ad benannt. Befindet sich in einer Entfernung von einem Manzil von Medina auf dem Weg nach Richtung Mekka. Dieser Ort ist von schwarzen Bergen umgeben und hat auch daher seinen Namen. Nun, als er den Anspruch erhob, haben die Menschen an ihn geglaubt. Der erste Grund, warum sein Volk irre ging, war jener, dass er einmal mit seinem Volk auf einer Reise war. Die Wasservorräte waren aufgebraucht und die Menschen hiernach sehr durstig. Er sagte zu den Menschen, dass sie auf seinem Pferd Elal einige Meilen reiten sollen und sie werden an einer Stelle Wasser finden. Es wurde so gehandelt, wie er gesagt hat. Und sie fanden Wasser. Daher wurden die Dorfbewohner Opfer dieses Fitnas. Er hat sicherlich zuvor gesehen, dass an dieser Stelle Wasser vorhanden ist. Auf eine scharfsinnige Art hat er gehandelt und die Unwissenden wurden dadurch Opfer seiner Fitnas. Nun, eine weitere Sache von ihm war es, dass er beim Gebet die Sajda entfernt hat. Er sagte, dass nun im Gebet die Notwendigkeit mehr für die Sajda nicht besteht. Ebenfalls dachte er, dass er aus dem Himmel Offenbarung erhält. Er hat einige Reime als Offenbarung präsentiert. Aus der Geschichte geht hervor, dass er in der Zeit der Jahiliya, in der vorislamischen Zeit, die Wahrsager solche Reime den Leuten vortrugen, damit die Leute eine Ehrfurcht vor ihnen empfinden. Tulea war ebenfalls ein solcher Wahrsager. Tulea war ebenfalls ein solcher Wahrsager. Das Ego von Tulea hat ihn getäuscht. Er gewann an Kraft, als der heilige Prophet davon erfuhr, hatte Sirar bin Aswar Asadi gegen ihn losgesandt. Jedoch konnte Sirar dies nicht erfüllen, damit der Zeit Tulea große Macht erlangte. Insbesondere als die beiden verbündeten Stämme Asad und Radfan sich ihm unterordneten. Der heilige Prophet verstarb und die Angelegenheit von Tulea war nun nicht geklärt. Als Hazrat Abu Bakr das Amt des Khalifen übernahm, stellte er eine Armee bereit, um die Rebellen und Abtrünnigen zu vernichten, und wählte auch ihre Führer aus. Auch zu Tulea Asadi sandte Hazrat Abu Bakr ein Heer unter der Leitung von Hazrat Khalid bin Walid. Es waren nicht nur falsche Prophetentumverkünder, sondern sie bekriegten Muslime und versuchten stets ihnen Schaden zuzufügen. Wer war Uyayna bin Hisn? Über ihn steht geschrieben, dass er jene Person war, die während der Grabenschlacht der Anführer des Stammes Banu Sadara war. Während dieser Schlacht verbündeten sich 3 Stämme der Ungläubigen mit dem Stamm Banu Qurayza und beabsichtigten, einen rapiden Angriff auf Medina durchzuführen. Einer der Stammesführer unter ihnen war Uyayna. Trotz der Niederlage der Ungläubigen in der Grabenschlacht beabsichtigte er noch weiterhin Medina anzugreifen. Aber der heilige Prophet sallam hielt seinen Angriff außerhalb Medinas auf und zwang ihn zurückzukehren. Diese Schlacht heißt Ghazwa Zikr. Uyayna bin Hisn nach dem Islam vor der Eroberung Mekkas an. Also während der Eroberung Mekkas war er ein Muslim und nahm daran teil. Auch in der Schlacht von Hunayn Taif war er dabei. Der heilige Prophet sallam sandte ihn im 9. Hijra mit 50 Reitern für die Bestrafung der Banu Tawim. Keiner darunter war ein Ansar-Gefährte oder ein Muhajir-Gefährte. Der Grund für diese Schlacht war, dass der Stamm Banu Tawim die Arbeiter des heiligen Propheten daran hinderte, die Spenden, die Sadqat mitzunehmen. In der Ehre von Abu Bakr vereinten sie sich mit den abtrünnigen Rebellen und wurden somit Teil des Fitnas der Abtrünnigkeit. Sie wandten sich zu Tulea und legten das Treugelübde bei ihm ab. Doch sie kehrten später wieder zurück zum Islam. Diese Menschen kämpften schon früher gegen den Islam. Dann nahmen sie den Islam an und kämpften erneut. Dann steht geschrieben, als Abu Sufyan und ihre Befürworter sich in Busacha versammelten,
sandte Tuleha den Stamm Banu Jadila und Ros, welche zwei Zweige des Stammes der waren, die Botschaft, dass diese unverzüglich zu ihm kommen sollen. Einige Personen der Stämme eilten sofort zu ihm und wiesen auch ihr Volk an, dass sie zu ihm kommen sollen. Die kamen dann auch zu ihm an. Bevor Hazrat Abu Bakr Hazrat Khalid bin Walid nach Sulkassa sandte, sagte zu Hazrat Adi, dass er zu seinem Volk, dem Stamm der, gehen soll. Es soll nicht sein, dass sie zunichte gehen, dass sie kämpfen und dann zunichte gehen. Hazrat Adi kam zu seinem Volk. In Servan Gharib hielt er an, lud diese zum Islam ein und machte ihnen Angst. Dabei ist auch ein Ort in Radfan. Es wird auch gesagt, dass es der Name der Quelle in Banu Murrah bin Auf ist. Nach ihm ging Hazrat Khalid bin Walid los. Hazrat Abu Bakr gab ihm den Befehl, dass er zuerst gegen den Stamm der beginnen soll und sich dann Richtung Rosawa zu wenden soll. Und anschließend soll er von dort nach Buddha gehen. Wenn er mit dem Feind fertig ist und zu diesem Zeitpunkt noch keinen neuen Befehl erhalten hat, dann soll er keinen neuen Ort angreifen. Abu Bakr drückte aus, dass er selbst nach Khyber reisen wird. Das verdeutet er und dies verbreitet sich unter den Menschen, dass Abu Bakr persönlich nach Khyber reisen wird. Und von dort aus weiter am Hügel von Salma Khalid begegnen wird. Aus einer anderen Überlieferung geht hervor, dass Abu Bakr deshalb diesen Plan geschmiedete, dass der Feind verängstigt wird, wenn er Kenntnis davon erhält, dass es noch ein weiteres Heer gibt. Obwohl er das gesamte Heer schon bereits mit Hazrat Khalid gesandt hatte. Khalid ging los, von Musacha ging er weiter nach Ajah. Ajah und Salma sind auch zwei Berge. Salma wurde schon bereits vorher erwähnt. Links von Samira, gemäß einer Aussage von Banu Taym. Khalid deutete, dass er nach Khyber reisen wird und von dort aus nach Der reisen wird zum Kampf. Auf diesem Grund dieses Plans blieben die Bewohner von Der vor Ort und gingen nicht zu Teleha. Adi kam auch in Der an und lud die Menschen dort zum Islam ein. Sie sagten, dass wir gewiss nicht Abu Fasil Gehorsam leisten werden. Mit Abu Fasil meinten sie Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Fasil wird das Kind eines Kameles oder einer Kuh genannt, welches von einer Mutter entweicht ist oder keine Muttermilch mehr erhält. Weil die Wörter Bikr und Fasil beides als Kinder von Kamelen definiert werden, nannten einige Menschen Hazrat Abu Bakr Abu Fasil, um ihn zu erniedrigen. Adi sagte zu ihnen, gegen euch ist ein so großes Heer aufgezogen, welches kein Mitleid mit euch zeigen wird. Und die werden euch so erbarmungslos töten, dass keiner von euch in Frieden sein wird. Ich habe euch nun gewarnt, weiter sollt ihr wissen. In einer weiteren Überlieferung steht geschrieben, dass er zu seinem Volk sagte, dann werdet ihr Abu Bakr mit dem Titel Fahlul Akbar gedenken. Fahl wird des Menschen eines Tieres genannt. Das heißt, noch nennt ihr ihn zum Erniedrigen das Kind eines Kameles, doch danach werdet ihr gezwungen sein, ihn starkes männliches Kamel zu nennen. Die Bewohner des Stammes der sagten, nachdem sie es hörten, geh zu diesem Angriffsherrn und überzeuge sie, uns nicht anzugreifen, bis wir unsere Verbündeten, die in Busacha sind, zurückholen können. Wir befürchten, dass wenn wir Tuleha Widerstand leisten, während noch all unsere Bewohner bei ihm gesperrt sind, dass er die alle töten oder einsperren wird. Das war über ihn bekannt, dass er seine Gegner nicht freilässt. Und die von dem Stamm der, die Bewohner sagten, weil einige von uns sich noch dort befinden, dann wird Tuleha sie töten, wenn er erfährt, dass sie Muslime werden wollen. Die empfing Hazrat Khalid in der Ortschaft Sunnah. Sunnah war ein Ort in der Umgebung von Medina. Hazrat Adi sagte zu Hazrat Khalid,
Geben Sie mir 3 Tage Aufschub, danach werden 500 Kämpfer dazustoßen, mit denen Sie den Gegner angreifen können und den Gegner zerstören können. Dies ist besser, als dass das Volk in Höllenfeuer geworfen wird. Al-Khalid nimmt diesen Vorschlag an. Adi ging zu seinem Volk. Sofort hat das Volk der schon einige Botschafter entsandt, um ihre Leute aus Busacha zurückzuholen. Wir überbrachten den Kämpfern, welche im Heer von Toler waren, die Botschaft, dass sie einkämen sollen, da die Muslime sich entschieden haben, zuerst das Volk der anzugreifen. So kehrten sie für ihre Verteidigung zurück. Das war der Plan. Danach gab Hazrat Adi Hazrat Khalid die Botschaft, dass sein Volk wieder zurückgekommen ist und den Islam erneut angenommen haben. Ein Schriftsteller schreibt, dass Hazrat Adis exzellentes Vorhaben, sein Volk in das muslimische Heer einzugliedern, den Weg für die erste Niederlage der Gegner geebnet hat. Das Volk von Der gehörte zu den stärksten Völkern in Arabien. Die anderen Völker achteten dieses Volk. Ihre Stärke und Macht war allen bewusst. In ihrem Gebiet haben sie geherrscht und regiert. Die Nachbarvölker beabsichtigten, Verbündete von ihnen zu sein. Danach ging Hazrat Khalid zur Quelle Unsur, also eine Quelle in der Nähe von Volk Der, um gegen das Volk Jadila anzutreten. Hazrat Ali sagte zu ihm, das Volk Der ein Vogel gleicht. Das Volk Jadila ist ein Arm dieses Vogels. Geben Sie mir einige Tage Aufschub, vielleicht stoßen Sie auch zu uns zu, ohne sie zu bekämpfen. So wie er zuvor die Menschen von Aus, also dem anderen Volk von Der, in das Heer eingegliedert hat. Adi tat das Gleiche und ging zum Volk Jadila. Er sprach kontinuierlich mit ihnen, bis sie auf die Hand ihm das Treugelübde ablegten. Diese Botschaft gab Adi Hazrat Khalid weiter und das Volk Jadila stoß mit 1000 Kämpfern dazu. Khalid bin Walid marschierte, nachdem das Volk Der zum Islam konvertierte, in die Richtung von Tuleh as-Sadi. Als Khalid bin Walid sich dem Gegner näherte, schickte er Hazrat Ukasha und Hazrat Sabit bin Akram voraus. Um sie auszuspielen. Als die beiden dort ankamen, gingen Tuleh und sein Bruder Salma hinaus, um sich ein Bild aus der Lage zu schaffen. Salma tötete Hazrat Sabit, ohne ihm einen Aufschub zu geben. Als Tuleh sah, sein Bruder Hazrat Sabit getötet hat, rief er ihn zu sich, um ihn in den Kampf gegen Hazrat Ukasha zu unterstützen, da er ohne ihn verloren hätte. So kämpften beide gegen Hazrat Ukasha und töteten auch ihn. Beide kehrten danach zurück. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Khalid bin Walid Hazrat Ukasha und Hazrat Sabit Ansari losschickte, um die Gegner auszuspähen, und der Bruder von Tuleh namens Sewar beide Gefährten traf und die Gefährten ihn töteten. Inwieweit das stimmt, weiß Allah. Eventuell kam es zu einem solchen Streit. Die beiden gingen jedoch nicht zum Streiten, sondern um die Gegner auszuspähen. Als Tuleh und Salma davon erfuhren, gingen beide los und brachten Hazrat Ukasha und Hazrat Sabit Ansari um. Khalid marschierte weiter, bis er an jener Stelle ankam, wo Hazrat Sabit ermordet wurde. Sie wussten davon jedoch nichts, bis ein Tier zufällig auf seinem Körper trat. Dies traf die Muslime zutiefst. Als man dann genauer hinsah, bemerkten die Muslime, dass auch Hazrat Ukasha ermordet wurde, was die Muslime noch mehr bedrückte. Sie sagten, dass 2 große Führer und 2 große Reiter
unter den Muslimen ermordet worden sind. Als Hazrat Khalid dies sah, ordnete er seine Kämpfer in die Kampfstellung ein und ging zum Volk Däh. In einer Überlieferung heißt es, dass Hazrat Adi zu Hazrat Khalid sagte, dass er ihm noch einige Tage Aufschub gewähren soll und er Talanu zu jedem Volk von der gehen wird und eine größere Anzahl als vorhanden mitbringen wird. Dann werde ich selbst mit ihnen gegen den Gegnern kämpfen. Gemäß einer Überlieferung soll Hazrat Khalid bin Walid in Kasba, Salma, im Ort Uruk Halt gemacht haben. Doch in einer anderen Überlieferung heißt es, dass er im Ort Hijab weilte. Hier ordnete Hazrat Khalid sein Heer für den Kampf gegen Tuleha. Im Ort Busacha trafen beide Heere aufeinander. Als der Kampf begann, kämpfte Uyana mit 700 Kämpfern des Volkes Banu Fazara mit der Truppe von Tuleha. Tuleha und Uyana vereinten sich und kämpften gegen die Muslime. Tuleha saß mit seinem Gewand in seinem Zelt, da er sich als Prophet ausgab, und gab seiner Gefolgschaft Wissen über das Ungesehene. Er sagte, ihr sollt kämpfen und ich werde von hier aus das Ungesehene euch berichten, wie es ausgehen wird. Seine Truppen kämpften, während er in seinem Zelt sitzend ihnen Anweisungen gab. Nachdem Uyana im Kampf Leid zu tragen hatte und er großen Verlust erlitt, kam er zu Tuleha und sagte, ist Gabriel etwa immer noch nicht zu dir gekommen? Wir werden im Krieg überwältigt und du behauptest, dass du Offenbarung erhältst und Gabriel dir sagen wird, was passieren wird? Sagt nun, kam nur nichts dabei raus, ist Gabriel noch nicht erschienen? Er sagte nein. Und er kehrte zurück und war wieder im Kampf beschäftigt. Als ihn die Heftigkeit des Kampfes wieder besorgte, kam er wieder zu Tuleha und sagte, wehe dir, ist Gabriel etwa immer noch nicht zu dir gekommen? Er sagte, bei Allah, er ist noch nicht gekommen. Und er sagte auf Gott schwören, wann kommt er? Wir sind fast besiegt. Er kehrte wieder zum Schlachtfeld und kämpfte. Jetzt, wo er wieder erfolglos war, ging er wieder zu Tuleha und fragte, ist Gabriel nun immer noch nicht zu dir gekommen? Tuleha sagte, doch, er ist gekommen. Und er fragte, was hat Gabriel denn zu dir gesagt? Er sagte zu mir, für uns gibt es einen Mühlstein und ebenfalls für die Muslime. Und es wird etwas geschehen, was ihr nie verändern könnt. Und er sagte in seinem Herzen, Allah weiß, dass bald schon solche Geschehnisse vorkommen werden, die du nicht verändern kannst. Dann ging er weiter zu seinem Volk und sagte zu ihnen, O Banu Fazara, bei Gott, dieser Tuleha ist ein großer Lügner. Kehrt ihr also zurück. Daraufhin wandten sich alle vom Kampf ab, sie scheiterten und flohen. Sie versammelten sich um Tuleha herum und begannen zu fragen, was befehlt ihr uns nun? Schon zuvor hatte Tuleha für sich und für seine Frau Nawar ein Kamel vorbereitet. Er stand auf und bestieg sein Kamel, setzte seine Frau dazu und floh. Er sagte zu seinen Gefährten, wer von euch imstande ist zu tun, wie ich, der soll es genauso machen und seine Familie retten. Wie vor dem Schlachtfeld. Darauf zog Tuleha nach Hoshea, bis er Syrien erreichte. Seine Gruppe verstreute sich und Allah besiegte viele von ihnen. Viele wurden getötet. Gemäß einer Überlieferung zog Tuleha nach der Flucht vom Schlachtfeld nach Nakka bei Banu Kalb und akzeptierte dort den Islam. Nakka ist der Name eines Ortes in Richtung Taif, in der Nähe von Mekka. Es wird auch gesagt, dass er bis zum Ableben von Abu Bakr bei den Banu Kalb lebte. Die Banu Amir, ihre Mittelschicht und Oberschicht, saßen bei ihm und genauso die Stämme Sulaim und Hawazin. Dann, als Allah die Banu Fazara vollkommen besiegte, kamen die Stämme dies sagen zurück, dass wir zu dem Glauben zurückkehren, welchen wir verlassen hatten. Sie traten selbst zurückkehrend den Islam bei. Wir glauben an Allah und seinen Gesandten Sallam. Wir akzeptieren das Urteil über unsere Leben und Güter von Allah und seinem Gesandten Sallam.
In einer Überlieferung von Tarikh Tabri heißt es, dass nach der Niederlage der Leute von Busacha die Banu Amir kamen und sie sagten, wir treten in den Glauben ein, den wir verlassen hatten. Hazrat Khalid nahm auf der Bedingung ihr Treugelübde an, nämlich von den Leuten von Busacha, also als Vater. Sie alle akzeptierten auf der Bedingung der Annahme des Islam die Gehorsamkeit. Die Worte des Treugelübdes waren: Es wird von euch ein Versprechen bei Allah genommen, dass ihr sicherlich an ihn und seinen Gesandten glauben werdet, sicherlich das Gebet verrichten werdet, die Zakat zahlen werdet und auf dasselbe das Gelöbnis eurer Kinder und Frauen nehmen werdet, worauf sie bejahen. Al-Khalid hat von keinem von Asad, Radfan, Hawazin, Sulaim und der das Treugelöbnis akzeptiert, außer mit der Bedingung, dass sie alle Menschen, die im Zustand der Abtrünnigkeit die Muslime in ihrer Umgebung verbrannt und geschändet und bedrängt haben, den Muslime übergeben. Also Khalid hat von ihnen das Treugelöbnis erst angenommen, als sie jene ihrer Mitglieder den Muslimen übergaben, die den Muslimen Schaden zugefügt haben, sie getötet haben, Häuser niedergebrannt haben, Muslime selbst verbrannt haben, sie geschändet haben und sie ins Feuer geworfen haben. Also Khalid sagte, wenn ihr all diese Sachen erfüllt, erst dann wird euer Treugelöbnis angenommen. Alle Schuldigen sollen vorgeführt werden. Alle diese Stämme haben solche Menschen Hazrat Khalid übergeben. Somit nahm Hazrat Khalid das Treugelöbnis dieser Stämme an. Jene Menschen, die an den Muslimen Gewalttaten ausgeübt hatten, wurden entsprechend getötet. Jene Menschen, die an den Muslimen Gewalttaten ausgeübt hatten, wurden entsprechend getötet. Jedenfalls wurden sie entsprechend ihre Gewalttaten bestraft, so wie ich es bereits in der letzten Freitagsansprache erwähnt hatte. Es gibt eine Überlieferung eines Briefes von Hazrat Khalid an Hazrat Abu Bakr. Khalid band Qurra bin Huwaira und einige seiner Gefährten mit Seilen fest. Dann entsandte Hazrat Khalid den genannten Qurra und seine Gefährten zu Hazrat Abu Bakr und schrieb ihm folgendes: Die Banu Amir sind, nachdem sie sich vom Islam abgewendet haben und gewartet haben, wieder zum Islam übergetreten. Ich habe das Treuegelöbnis der Stämme, die ich bekämpft habe oder mit denen es ohne Kampf zur Versöhnung kam, nicht angenommen, bis sie nicht die Menschen zu mir gebracht haben, die etliche Gewalttaten an die Muslime ausgeübt hatten. Ich habe sie getötet. Ich schicke Qurra und seine Gefährten zu ihnen. Auch Abu Bakr schrieb einen Brief an Hazrat Khalid. Es wird von Nafi überliefert, dass Abu Bakr an Hazrat Khalid als Antwort auf seinen Brief schrieb: Möge dich Allah dafür mit dem Besten belohnen, für das, was du geleistet hast und für den Erfolg, den du erlangt hast. Fürchte dich bei allen Sachen, die du unternimmst, vor Allah. Inna Allaha ma'allazina ttaqu wallazina hum muhsinun. Wahrlich, Allah ist mit denen, die rechtschaffen sind und die Gutes tun. Bemühe dich aufrichtig in der Sache Allahs und zeige keine Nachlässigkeit. Jene Person, die einen Muslim getötet hat und in deine Obhut kommt, dann töte sie. Und töte sie auf solch eine Weise, dass sie andere Menschen abschreckt. Jene Menschen, die das Gebot Allahs abgelehnt haben und sie die Feinde des Islams sind, wenn der Islam keinen Nutzen durch ihren Tod erzielt, kannst du sie töten. Also Khalid verweilte 1 Monat lang in Busacha und machte Razzien auf der Suche nach solchen Menschen und nahm sie fest. Und somit bestrafte er gemäß der Anweisung von Abu Bakr solche Menschen sehr streng. In Tarikh Tabri heißt es über die Ankunft der Gefangenen Qurra bin Huwaira und Uyana bin Hism in Medina folgendes: Als Hazrat Khalid die Angelegenheit von Banu Amir klärte und ihnen das Treugelöbnis abnahm und Qurra bin Huwaira und Uyana bin Hism zu Hazrat Abu Bakr nach Medina schickte und sie sich zu Hazrat Abu Bakr begaben, sagte Qurra folgendes: O Khalif des heiligen Propheten, ich bin ein Muslim. Und Amr bin As ist Zeuge meiner
Konversion. Der während einer Reise zu mir kam, nahm ich ihn als einen Gast auf, respektierte und kümmerte mich um sein Wohlergehen und habe ihn beschützt. Abu Bakr ließ Hazrat Amr bin As rufen und wollte seine Bestätigung. Hazrat Amr erzählte die vollständige Angelegenheit und berichtete alles, was Qurra ihm erzählt hatte. Als er über die Meinung von Qurra über die Zakat sprechen wollte, stoppte ihn Qurra und sagte zu ihm, dass er nicht weiter über diese Sache sprechen solle. Hazrat Amr erwiderte daraufhin, die Gnade Allah sei mit dir, das kann nicht sein, ich werde Abu Bakr das komplette Ereignis schildern. Demnach erzählte er ihm vom ganzen Gespräch. Qurra hatte bezüglich der Zakat zuerst gesagt, dass wenn dessen Forderung beendet wird, dann würden die Araber auf sie hören, also dass keine Zakat eingenommen werden soll. Hierauf antwortete Hazrat Amr, als wärst du ein Ungläubiger geworden. Daraufhin sagte Qurra, dann legen Sie einen Zeitpunkt fest, dann werden wir es gemeinsam entscheiden, ob die Zakat gezahlt werden soll oder nicht. Abu Bakr ignorierte dies. Jedenfalls, trotz seiner Worte hörend, schaute Abu Bakr darüber hinweg und begnadigte sein Leben. Uyana kam in einem solchen Zustand nach Medina, dass beide seine Hände durch ein Seil an seinem Hals befestigt waren. Die Jungen aus Medina pieksten ihn mit den Ästen von Dattelbäumen und sagten, O Feind Gottes, wurdest du etwa, nachdem du ein Gläubiger wurdest, zum Ungläubigen? Er antwortete, bei Gott, ich hatte bis zum heutigen Tag gar nicht an Gott geglaubt. Abu Bakr sah über alles hinweg und begnadigte ihn ebenfalls. Ein weiterer Autor schreibt, dass Uyana vor dem Kalifen des Propheten, also Abu Bakr, gebracht wurde. Er erlebte von Abu Bakr einen solchen Umgang der Vergebung und Nachsicht, was er nicht glauben konnte. Er ordnete an, dass seine Hände befreit werden sollen. Dann forderte er von ihm Tauba, also die Bitte um Vergebung und Reue Allahs, gab Uyana aufrichtige Treue, laut und seine Fehler eingestehend, entschuldigte er sich und nahm den Islam an. Dann blieb er richtig standhaft am Islam. Jener, der den Anspruch eines falschen Prophetentums erhoben hatte und rebellierte, nämlich Tulaiha as-Sadi, nahm auch den Islam an. Über ihn steht geschrieben, dass der Grund für Tulaihas Annahme des Islam war, dass als er die Nachricht bekam, dass die Stämme Asad, Radfan und Banu Amir Muslime geworden sind, er ebenfalls Muslim wurde. Dann brach er in Begleitung von Abu Bakr nach Mekka auf, um die Umrah, also die kleine Pilgerfahrt, zu vollziehen. Als er an der Umgebung Medinas vorbeiging, wurde zu Abu Bakr gesagt, dass Tulaiha. Daraufhin sagte Abu Bakr, was soll ich denn mit ihm machen? Ihn zurücklassen? Sicherlich hat Allah ihn zum Islam recht geleitet. Tulaiha ging nach Mekka und vollzog die Umrah. Dann kam er, nachdem er Umar zum Khalifen wurde, für dessen Bett, also dessen Glaubensbekenntnis zu ihm. Umar sagte zu ihm, du bist der Mörder von Ukasha und Sabit. Bei Gott, ich werde dich nie mögen können. Er sagte, O Amir al-Mu'minin, warum trauen Sie um diese zwei Menschen, denen Allah Ehre durch meine Hand gewährte? Das heißt, sie wurden gemartert und er ließ mich nicht durch ihre Hand gedemütigt werden. Das heißt, er wurde nicht gedemütigt, starb nicht durch ihren Angriff. Er wäre in die Hölle gekommen. Heute habe er den Islam angenommen, erhalte den Segen Allahs. Umar ließ ihn sein Bett ablegen und sagte, O Betrüger, was ist von deiner Wahrsagerei übrig? Das heißt, er war ein Wahrsager, tätigte er solche Arbeit der Wahrsagerei immer noch? Er sagte, ab und zu hauche ich einen Zauber auf etwas. Dann ging er zum Wohlen und Viertel des Stammes verblieb dort. Während der Irakkriege zeigte Tulaiha im Kampf gegen die Iraner ein gutes Beispiel. An Mut und Tapferkeit, nachdem er zum Muslim wurde. Kämpfte er in den Irakkriegen und er kämpfte gut. Bei der Schlacht von Nevada wurde er im 21. Jahr nach der Hijra gemartert. Also er starb einen Märtyrertod. Nun eine Erwähnung zu Khalid bin Walids Reise nach Zafar und zu Simmel Salma bint Kirfa. Simmel hieß Salama bint Malik bin Huzaifa, welche ähnlich wie ihre Mutter Kirfa bint Rabia war. Sie war in ihrer Ehre und Wohlstand wie ihre Mutter und sie besaß auch das Kamel von Kirfa.
Die Vorstellung von Kirfa lautet, der Name von Kirfa war Fatma bin Rabia und sie war die Anführerin von Banu Fazara, eine Frau, die für ihre Macht und Sicherheit berühmt war. In ihrem Haus standen zu jeder Zeit 5 Schwerter bereit und es waren jederzeit 50 mit Schwertern bewaffnete Männer anwesend. All diese waren ihre Söhne und Enkelsöhne. Einer ihrer Söhne hieß Kirfa, weshalb seine Anrede Kirfa war. Obwohl ihr wahrer Name Fatma bin Rabia lautete. Ihr Haus lag an einer Seite von Wadi al-Qura, welcher in der Entfernung einer 7-nächtigen Reise von Medina lag. Gegen Kirfa wurde ein Sariya im 6. Jahr nach der Hijra geführt. Ein Grund für das Niederschlagen der Rebellion Kirfas war, dass sie die Verschwörung angezettelt hatte, Medina anzugreifen und den heiligen Propheten zu ermorden. Diesbezüglich schreibt ein Schriftsteller, dass sie einmal eine Gruppe von ihren 30 Söhnen und Neffen vorbereitete und ihnen sagte, dass sie Medina angreifen soll und den heiligen Propheten töten sollen. Deshalb besiegten die Muslime diese böswillige Frau. Der zweite Grund hierfür war, dass Zaid bin Haris aufgrund eines Handels nach Syrien aufbrach. Er hatte den Besitz von vielen anderen Gefährten bei sich. Als er das Tal Qura erreichte, kamen viele Männer des Stammes Fazara des Banu Badr heraus. Sie schlugen Zaid und seine Begleiter sehr und stahlen auch ihren Besitz. Nach seiner Rückkehr berichteten sie dies dem heiligen Propheten. Dieser sandte eine Truppe mit ihm, damit sie die Räuber zur Rede stellen konnten. Eine Begebenheit von Simmel Salama, der Tochter von Kirfa, lautet, dass einige Leute aus Ghatfan, der Sulaim und Hawazin, die bei der Busacha-Schlacht die Niederlage gegen Hazrat Khalid erlitten hatten, laufen zu Simal Salama bint Malik kamen und versprachen, dass sie gemeinsam gegen die Muslime kämpfen würden und ihr Leben opfern würden, aber niemals zurücktreten würden. Die Verlierer der Schlacht von Busacha versammelten sich in Safar. Safar liegt auf dem Weg zwischen Basra und Medina und dort befindet sich ein Brunnen. Der Ort heißt Awab. Dort befindet sich auch ein Brunnen. Also es ist ein Ort neben Awab. Awab ist auch ein Ort zwischen Basra und Medina. Hier befindet sich auch ein Brunnen. Dort weckte Simmel Salama bezüglich ihrer Niederlage in ihnen wieder. Den Eifer forderte sie zum Krieg auf. Und sie ging dann auch selbst in unterschiedliche Stämme und stiftete sie zum Krieg gegen Hazrat Khalid an. Die Menschen versammelten sich sogar bei ihr und waren ermutigt, einen Krieg zu führen. Sie war die Anstifterin für den Krieg gegen die Muslime. Es kamen viele zu ihr, die irregegangen waren. Davor traf Simmel Salama zu den Lebzeiten von Kirfa als Gefangene Hazrat Aisha radiallahu anha. Diese hatte sie befreit. Sie lebte eine kurze Weile bei ihr und ging dann zurück zu ihrem Stamm. Sie wurde dort zur Abtrünnigen. Als Hazrat Khalid davon erfuhr, war er mit der Verhaftung von Schuldigen, der Einnahme von Zakat, der Einladung zum Islam und mit der Versöhnung von Menschen beschäftigt. Er machte sich auf den Weg für den Kampf gegen Simmel Salama, dessen Größe und Kraft sich sehr verstärkt hatte. Und diese Angelegenheit hatte schlimme Ausmaße angenommen. Al-Khalid machte sich auf den Weg für den Kampf gegen sie und ihren Kämpfern. Es gab einen gewalttätigen Krieg. Simmel Salama ritt zu dieser Zeit wie ihre Mutter mit großer Pracht das Kamel ihrer Mutter. Es gab einen gewaltigen Krieg zwischen beiden Armeen. Simmel ritt auf ihren Kamel und ermutigte durch provokante Reden ihre Armee. Die Abtrünnigen kämpften sehr tapfer. Um das Kamel von Simmel herum befanden sich noch hunderte Kamele, auf denen viele Tapfere ritten und tapfer Simmel beschützten. Die muslimischen Kämpfer bemühten sich an Simmel zu gelangen, aber ihre Beschützer wehrten sie jedes Mal ab. Nachdem die Muslime ganze 100 Menschen getötet haben, kamen sie letztendlich an das Kamel von Simmel heran und trennten sofort die Beine des Kamels ab und töteten Simmel. Als seine Begleiter ihr Kamel schützend sahen und dass sie getötet wird, verloren sie den Mut und begannen fassungslos vom Schlachtfeld zu fliehen.
So erkaltete das Feuer dieser Unruhe und im nordöstlichen Teil der arabischen Halbinsel wurde die angeheizte Stimme und Rebellion beendet. Also Khalid schickte Abu Bakr die Nachricht über diesen Sieg. Diese Erwähnung über Abu Bakr wird künftig inshallah fortgeführt werden. Heute trage ich nur so viel davon vor. Ich werde nun 2 Verstorbene erwähnen, deren Totengebete ich auch leiten werde nach dem Jumma-Gebet. Erste ist von Saibra Begum, Saiba, die Frau von Rafid Ahmed Bhatt aus Sialkot. Vor kurzem verstorben ist. Sie war durch Gnan Allahs ein Musir. Über die Verstorbene schreibt ihr Sohn, sie hielt die Gebete ein, verrichtete das Dajjat, betete stets, war gastfreundlich, kümmerte sich um die Armen und war eine Frau frommen Gemüts. Dem Khilafat hatte sie eine enge Beziehung an eine Bindung des Gehorsams. Sie hörte mit großer Hingabe die Freitagsansprachen. Sie respektierte die Waqfine Sindhi sehr. Ihr Sohn Herr Nasim Bhatt ist in Kaduna, Nigeria, als Murabbi der Gemeinde. Da er sich im Tätigkeitsberufsleben befindet, konnte er im Totengebet und an der Beerdigung seiner Mutter nicht teilnehmen. Daher verrichte ich ihr Totengebet. Ihre gesamte Verwandtschaft, ihr Ehemann und ihre Söhne und Enkelsöhne sind in den Diensten der Gemeinde an vorderster Front. Die zweite Erwähnung ist von Frau Suraya Rashid Saiba. Sie war die Ehefrau des verstorbenen Rashid Bajwa. Verstorbene verstarb am 20. April, ebenfalls in Kanada. Auch sie war eine sehr fromme Frau, eine gottesfürchtige, stets betende, sich um Arme kümmernde, gastfreundlich und kommunikativ. Eine lange Zeit hatte sie die Möglichkeit, als Vorsitzende ihres Viertels zu dienen. Auch hatte sie sehr viel die Möglichkeit, Kindern den Koran zu lehren und dann aufgrund der Erziehung und Bildung ihrer Kinder verkaufte sie ihr gesamtes Hab und Gut und ließ sich in Rabwa nieder und erbaute dort ein Haus beziehungsweise vielleicht hat sie kein Haus dort erbaut. Jedenfalls kam sie nach Rabwa. Die Verstorbene war Musir, auch einer ihrer Söhne. Herr Zafir Bajwa ist Murabbi der Gemeinde in Rabwa. Er ist in Rabwa. Er konnte auch nicht am Totengebet teilnehmen. Auch eine Tochter ist die Ehefrau eines Murabbis der Gemeinde. Möge Allah der Erhabene mit beiden einen Umgang der Vergebung und Barmherzigkeit walten, doch ihren Kindern und Nachkommenschaft ermöglichen, die Tugenden fortzuführen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر